Today we want to present you our first 360-degree airsoft video. How does it work? On PC you can look around by dragging with the mouse. On mobile devices the viewing angle is changed by dragging a finger across the screen or by navigating the device. You can see here a 230 FPS game on the field in Mahlwinkel, Germany. We start with a bunch of players who fortify in the tower and try to defend it. Fertig! Achso, die kommen! Da! Die kommen! Vorsicht, Deckung, Deckung! Achtung, die kommen! Bang! Einer im Wald! 3 Leute! Falco, gib alles! Hey. Prima! Das ist geil! Sollen wir uns erstmal ein bisschen Übersicht geben? Unten ist jetzt zu. Drüben kommt der nächste. Da ist Falco. Das ist Falco. Falco, drücken! Hit! Hey! Bang! Oh, ich kann doch jetzt nicht alle bangen, ne? Bang! Wir haben hier Spawn! Ciao, Kollege! Let's take a look to the other team. They try to get the tower back because it's an important point on the field, and how they managed this can be seen now. Sag mal, wie viele brauchst denn du? Oh, nö! Hältst du vor der Feuer? Wunderbar. Das ist das hier. Wiederholen. Eng! Sammeln und hier ein paar Punkte müssen wir besetzen! Raus mit euch! Super. Eine Meter. Jetzt, guck mal, jetzt rein. Schau, könnt ihr weitermachen. Seite. Genau rechts um der Ecke. Links. Genau in der Ecke sitzt er. Alles hoch! Alles hoch! Alle hoch, jetzt! Weg! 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 Weg!
mal diesmal eher. Nein! Ich sehe keiner. Kolben im Gesicht. Dann kommst du schnell vor hier. Frei jetzt hier. Wie, die gehört niemandem? Oh. Sorry. Well, we are at the end of our first 360-degree Airsoft video. We do even know that this is not the best quality, but that's what it's actually possible with a 360-degree camera. It would be very nice if you can give us some feedback and write as many comments as you can. Have a nice day.